Ich mag Jumanji. Grün oder weiß? Grün. Warum? Ich mag die Farbe. Party oder Couch? Couch. Warum? Es ist entspannter. Meisterschaft oder Pokalsieg? Meisterschaft, weil es einfach über die ganze Saison geht. Dribbling oder Zweikampf? Dribbling. Assist oder Tor? Tor. Messi oder Ronaldo? Vom Spielertrieb Messi. Ich schaue ihm lieber auf den Platz zu. Saison oder Urlaub? Saison. Eistonne oder Sauna? Eistonne. Meist du lieber kalt? Ja, ich mag beides nicht so, aber wenn, dann eher Eistonne. Auslaufen oder Fahrradfahren? Fahrradfahren. Das kam schnell. Startelf oder Joker-Tor? Dann Joker-Tor und das nächste Spiel Startelf. Lieber 1 zu 0 oder 5 zu 4 gewinnen? 5 zu 4. Warum? Mehrere Tore. Da schieße ich ja auch eins davon. Vielleicht, ja. Heim- oder Auswärtsspiel? Heimspiel. Ecke oder Freistoß? Freistoß. Warum? Ist gefährlicher oder in der Position wird's gefährlicher. Auch mal selbst schießen? Wenn ich darf. Ja. Gerne. TV oder YouTube? TV. Kino oder Netflix? Netflix. Film oder Serie? Film, Film. Hast du einen Lieblingsfilm? Nee, zuzeit nicht. Ich schaue aber immer wieder die gleichen Filme irgendwie. Ja? Ja. Zum Beispiel? Äh, ich mag Jumanji. Okay. Komödie oder Romanze? Komödie. Pizza oder Pasta? Pasta. Fastfood oder Süßkram? Ähm, äh, Süßkram, ja. Was magst du besonders gerne? Ähm, so, Schokolade. Team süß oder Team salzig? Süß. Essen gehen oder selber kochen? Essen gehen. Berge oder Strand? Äh, Strand. Date-Night oder mit Freunden unterwegs? Mit Freunden unterwegs. The Zone oder Magenta-Sport? The Zone. Warum? Gibt's mehr Spiele? Pop oder Rap? Kicker oder Soccer-Donner? Ich supporte Soccer-Donner. Das ist eine gute Seite. Heute-Journal oder Tagesschau? Tagesschau. Betty Taube oder Dagi Bee? Betty Taube. Warum? Ich mag sie, ich folge ihr auf Instagram. Sydney oder Eli? Ah, ähm, Sydney? Instagram oder TikTok? Äh, Instagram. Warum? TikTok stöber ich nur durch. Da hab ich keinen richtigen Account. Da ist der User irgendwas. Kommt auf mich jetzt noch. Nein, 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 nein. Baden-Württemberg oder Rheinland-Pfalz? Rheinland-Pfalz. Dudenhofen oder Germersheim? Dudenhofen. Dudenhofen oder Hoffenheim? Dudenhofen. Dudenhofen oder Wolfsburg? Dudenhofen. Wolfsburg oder Zwickau? Wolfsburg. Dudenhofen. Okay, ciao.